Lieber Vaterunser im Himmel, hier bin ich wieder. Dein Name werde geholfen, denn wenn du nicht hilfst, bin ich auch allein. Aber du bist ja da. Ja, oder? Dein reicher Wille geschehe, im Himmel, hier und auch überall. Und lieber Gott, glaub an mich, ja, für immer. Amen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!